السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Der verheißene Messias al-Salatu wassalam hat an einer Stelle über den hohen Rang der Sahaba radhiyallahu anhu gesprochen und gesagt, dass die Sahaba, möge Allah Gefallen an ihn haben, waren Ebenbilder des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Und wenn jemand diesen Zustand von ihnen leugnet, dann leugnet er die Prophetenschaft des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Und nur derjenige, der die Sahaba ehrt und würdigt und achtet, er allein ist derjenige, der den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam würdigt. Er ist in diesem Anspruch falsch und verlogen, wenn er sagt, dass er zwar den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam liebt, aber die Sahaba nicht ehrt, denn es kann niemals sein, dass man den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam liebt, aber die Sahaba missachtet und sie als Feinde betrachtet und feindselig gegenüber den Sahaba gestimmt ist. Sahaba waren diejenigen, sagt der verheißene Messias, die sich nie vom heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam abgewandt haben und waren bereit, sogar ihr Leben für den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam aufzuopfern und sind nie davon zurückgeschreckt. Sie haben sich in seinem Gehorsam so sehr hingegeben, dass sie jederzeit bereit waren, alle Schmerzen und Schwierigkeiten für ihn zu ertragen. Das ist also der hohe Rang der Sahaba und jeder Ahmadi sollte dies stets vergegenwärtigen, denn wenn wir die Lebensläufe, wenn wir die Lebensgeschichten der Sahaba studieren, nur dann sind wir imstande, auch ihren hohen Rang zu erkennen. Ihr Charakter, ihr Vorbild, ihre Arbeitsweisen, ihr hohes Niveau an Gehorsam gegenüber den Propheten und Salam, all das sind Dinge, die wir uns zum Vorbild nehmen sollten. Abu Dujana Ansari radhiyallahu anhu hat
vor der Zeit der Auswanderung des heiligen Propheten Muhammad sallam, der Hijra nach Medina, bereits in Medina den Islam angenommen gehabt. Und er besaß die Ehre, den heiligen Propheten Muhammad sallam, in der Schlacht von Badr begleitet zu haben und als ein sehr tüchtiger und mutiger Gefährte sich zu erweisen. Und auch in Uhud, als sich das Blatt gewendet hat und als die Muslime von den Ungläubigen angegriffen wurden und die Ungläubigen die Oberhand gewannen. Auch in der Zeit war er sehr nah am heiligen Propheten Muhammad sallam, Hazrat Abu Dajjana, und hat sich auch sehr, sehr viele Wunden zugezogen, aber nichtsdestotrotz, trotz all diesen Schmerzen ist er nicht zurückgeschreckt, und es heißt auch über ihn, dass der heilige Prophet sallam zu einer Zeit sagte, hat sein Schwert in die Luft gehalten und gesagt, wer ist derjenige, der dieses Schwert nimmt und sich würdig erachtet. Hazrat Abu Dajjana ist nach vorne getreten und hat gesagt, ich möchte diese Verantwortung tragen und werde mich inshallah als würdig erweisen. Und der heilige Prophet Muhammad sallam hat ihm sein Schwert überreicht, und ein Sahabi fragte den heiligen Propheten Muhammad sallam, wie kann man diesem Schwert gerecht werden, o Prophet? Der heilige Prophet Muhammad sallam sagte, dieses Schwert wird niemals einen Muslimen Schaden zufügen, und derjenige, der gegen den Islam in den Krieg zieht, den wird dieses Schwert nicht mehr verzeihen und entkommen lassen. Nur gegen diese wird sich dieses Schwert richten. Und Hazrat Abu Dajjana ergriff mit großem Stolz und großem Eifer dieses Schwert. Und der heilige Prophet Muhammad sallam sagte, in der Regel ist bei Allah Stolz zu zeigen nicht erwünscht, aber heute hat dieser stolze Lauf nach dem Ergreifen des Schwertes von Hazrat Abu Dajjana Allah sehr gefallen, sagte der heilige Prophet Muhammad sallam. In der Schlacht von Yamama gegen Musailma Kazab hat er den Märtyrertod ist er den Märtyrertod gestorben, und er hat die Sahaba haben sich in einer Burg eingeschlossen, und er sagte, die Gegner hatten sich in einer Burg eingeschlossen, und er sagte zu den Gefährten, dass sie ihn über die Mauer der Burg rein werfen sollen, so dass er von innen die Tür öffnet. Er hat sich auch dabei ein Bein gebrochen, und aber war bereit, alles für den Glauben zu tun. Es heißt auch über Hazrat Abu Dajjana, der sagte, ich bin jemand, der nie hinter dem Rücken von Menschen lästert, und zweitens hege ich keinen Groll gegenüber irgendeinem Menschen in meinem Herzen. Also Abu Muslima, über ihn wird berichtet, dass er unter den anfänglichen Ansari-Sahaba stammt, also die in Medina den Glauben angenommen hatten. Er hat mit steter Standhaftigkeit den heiligen Prophet begleitet. Eine Besonderheit, die ihm zu eigen war, dass der
heilige Prophet Muhammad sallam über ihn prophezeite und diese erfüllte sich wie folgt. Der heilige Prophet Muhammad sallam hat ihn einst sein Schwert überreicht und gesagt, solange wir gegen die Götzendiener kämpfen, so kämpfe stets mit diesem Schwert gegen die, und sobald eine Zeit anbricht, in der die Muslime untereinander anfangen sich zu bekriegen, dann mache dieses Schwert kaputt und werfe es weg und ziehe dich zurück, denn ansonsten ist nur... Und er befolgte diese Anweisung des heiligen Propheten sallam, und es erfüllte sich so, dass in der Ära der dritten Khilafat Usman anhu, hat er ein Schwert bei sich gehabt, zu Hause hängen, und jemand fragte ihn, was für einen Grund hat das? Wieso hängt denn dieses Schwert bei dir? Dieses kaputte Schwert. Er hat ein Holzschwert bei sich auf der Wand hängen gehabt, und jemand fragte ihn, wieso hast du ein Holzschwert auf der Wand? Und er meinte, zum einen, um natürlich damit auch zu zeigen, dass ich im Besitze einer solchen Waffe bin, aber auf der anderen Seite habe ich davon abgelassen, eins aus Metall zu besitzen, denn das sollen alle sehen, dass die Prophezeiung des heiligen Propheten sallam in Erfüllung gegangen ist. Und er sagte, der heilige Prophet sallam sagte zu mir dies, und deshalb werde ich mich auch zurückziehen in Wäldern und gemäß der Anweisung des heiligen Propheten sallam, solange die Muslime sich untereinander bekämpfen, mich aufhalten und mich nicht daran beteiligen. Und das ist die Art, mit der die Sahaba dem heiligen Propheten sallam gefolgt sind. Denn der heilige Prophet sallam sagte zu denen, solange die Muslime untereinander kämpfen, zieht euch zurück, und solange sie zusammengeblieben sind, die Muslime, und eine Einheit waren, haben sie Erfolge verzeichnet. Und sobald sie gemäß der Prophezeiung gegenseitig sich bekämpft haben, ist die Einheit kaputt gegangen und man ist zersplittert. Und in der heutigen Zeit sehen wir auch, dass die Uneinigkeiten und die Zersplitterung unter den Muslimen genau aus diesem Grund eingetreten ist, und das sind die Prophezeiungen des Propheten sallam, der auch gesagt hat, wenn nach einer langen, dunklen Zeit die Ära des verheißenen Messias anbricht, dann vereint euch um den Messias. Aber was sehen wir? Die Muslime sind blutdurstig einander in den eigenen Ländern, und die Folge davon ist, dass die nicht-muslimische Welt in der Tat die muslimischen Länder regiert, die Muslime regiert. Es gibt auch andere Begebenheiten, die geschildert werden, wie die Gefährten den heiligen Propheten sallam Folge geleistet haben. Hazrat Umar radhiyallahu anhu hat die Gouverneure, die in verschiedenen Ländern zugeteilt waren, um diese zu ermahnen, hat auch Hazrat Umar, Hazrat Abu Muslima, um den es sich handelte, auch entsandt, um diese zu ermahnen und die Botschaft von Hazrat Umar des Kalifen zu überbringen. Ein weiterer Sahabi war glückselig, dass er nach der Auswanderung nach Medina den heiligen Propheten sallam zu sich aufnehmen durfte und sein
Gastgeber sein durfte. Jeder hat danach getrachtet und den Wunsch gehabt, den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam zu sich einzuladen, als er in Medina eintraf. Und jeder legte auch seinen Wunsch vor dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, ich werde mein Kamel freilassen und dort, wo es sich niedersetzt, werde ich mich auch niederlassen. Aber sein Kamel hielt an vor dem Haus von Hazrat Abu Ayyub Ansari, aber die anderen hatten dennoch den inbrünstigen Wunsch, den heiligen Propheten bei sich aufzunehmen und äußerten diesen nach wie vor, und der heilige Prophet sagte daraufhin, okay, wir werden jetzt losen zwischen einer anderen Lösung und das, was durch den Kamel sich gezeigt hat. Und auch das Losen ging zugunsten von Hazrat Abu Ayyub Ansari radhiyallahu anhu, und er hat den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam den unteren Stockwerk überlassen und ist mit seiner Familie nach oben gezogen. Und in einer Nacht ist sein Fass, in dem er sein Wasser aufbewahrte, oben in dem oberen Stockwerk kaputt gegangen. Und wir wissen, dass es in Pakistan und in anderen Ländern nach wie vor solche Fässer gibt, in denen Wasser aufbewahrt wird. Und dieses ist zerbrochen und ist in den Boden rein, und er hat in der ganzen Nacht versucht, dieses Wasser aufzusaugen, sodass es nicht durchsickert und nach unten tropft. Am nächsten Tag hat er dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gesagt, Huzur, o Prophet, bitte gehen Sie nach oben. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ist dann nach oben gezogen, und er hat auch auf die beste Art und Weise alle Anforderungen von Gastfreundschaft erfüllt und hat sehr mit großer Sorgfalt sich um das Essen des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gekümmert und haben immer das gegessen, was der heilige Prophet, was übrig geblieben war vom heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Und eines Tages stellte er fest, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam seine Nahrung nicht zu sich genommen hat, und er fragte nach, wieso der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam das nicht gegessen hat. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, als ich das Essen mir ansah, waren Zwiebel und Knoblauch in dem Essen, und ich mag es nicht, Zwiebel und Knoblauch zu essen. Und Hazrat Abu Ayyub Ansari sagte, wenn mein Prophet keine Zwiebel und Knoblauch zu sich nimmt, dann werde ich auch niemals Knoblauch und Zwiebel essen. Und das sind diese Vorbilder, die aufzeigen, wie Sahaba den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam Folge geleistet haben. Der Vater von Hazrat Abu Safia radhiyallahu anha, die mit dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam verheiratet wurde, als sich der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam mit Hazrat Safia vermählen ließ, an dem Tag hat Hazrat Abu Ayyub Ansari radhiyallahu anhu den heiligen vor dem Haus vom heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam Wache gestanden, und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam fragte ihn, wieso stehst du hier? Er sagte, dass die Familie von Hazrat Safia, mit dem der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sich vermählte, die Gegner des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam sind. Deshalb habe ich mir gedacht, nicht, dass nach dieser Vermählung sie kommen würden und ihnen Schaden zufügen würden. Deshalb habe ich hier zu eurem Schutz gestanden, o Prophet. Ein weiterer Sahabi, welcher
schon sehr alt war, nahm in der Schlacht nur aus diesem Grund teil, weil er sagte, ich möchte mit meinen eigenen Augen sehen, wie die Prophezeiung des heiligen Propheten Muhammad sallam erfüllt wird. Und er sagte zu den Sahaba, wenn ich verstorben bin, dann begrabt mich so nah wie möglich in dem Boden, der den Gegnern gehört. Und so vollzogen es auch die Sahaba, und wir sehen, dass der Grab von ihm, es wird so berichtet, dass das Grab von ihm in der Türkei ist, obwohl einige Menschen dadurch falsche Innovationen und Erneuerungen gemacht haben, was das Grab anbelangt. Aber das Gebet, was der heilige Prophet sallam für ihn gesprochen hatte, für seinen Schutz, er hat stets dieses Gebet in Erfüllung gehen sehen, indem Gott ihn stets beschützt hat und er immer lebendig aus den Kriegen auch früher zurückgekommen ist. Abdullah bin Rawah, ein sehr berühmter Dichter der Araber zu der Zeit, nahm den Glauben an und wurde zum Sahabi. Als die Schlacht von Badr gewonnen wurde, war er derjenige, der als erster nach Medina gelaufen ist und die frohe Kundschaft überbracht hat. Frohe Kunde überbracht hat. Es gibt viele Vorkommnisse von vollkommener Gehorsam und Liebe gegenüber den heiligen Propheten, auch von ihm. Urwa berichtet, dass Usama bin Zaid ihm sagte, dass der heilige Prophet Muhammad sallam auf einem Esel ritt, worüber eine Sattel war und ein Tuch darüber lag. Hinter dem heiligen Prophet sallam saß Hazrat Usama, und der heilige Prophet Muhammad sallam machte sich auf den Weg, begab sich, um Hazrat Sa'd bin Muaz zu besuchen, der erkrankte. Das ist vor der Zeit von Badr gewesen. Der heilige Prophet kam an einer Gruppe vorbei, in der auch Abdullah bin Ubay saß und auch Abdullah bin Rawah saß. Als der heilige Prophet Muhammad dort ankam, als der Prophet Muhammad etwas weiter an ihnen vorbei ritt, ist Staub in die Luft geflogen, und Abdullah bin Ubay sagte, hör auf, diesen Staub auf uns zu wehen, und deckte seine Nase ab mit einem Tuch. Der heilige Prophet, der Abdullah bin Ubay sagte zu ihm, Assalamu alaikum, also Schande sei auf dich, zum Propheten Muhammad sallam, und sagte zu dem, auch wenn du recht hast, kehre zurück und erzähle uns nichts von deiner Mission. Aber Hazrat Abdullah bin Rawah, der ebenfalls in dieser Gruppe saß, sagte, wir lieben es, was du uns erzählst, und haben großen Nutzen daraus. Und das ist also ein sehr mutiger Schritt gewesen, dass Hazrat Abdullah bin Rawah nicht darauf geachtet hat, was die Häuptlinge in dieser Situation denken und sagen, sondern hat die Wahrheit an dieser Stelle gesagt.
In einer weiteren Truppe, die der heilige Prophet Muhammad sallam entsandte, war Hazrat Abdullah bin Rawah ebenfalls beteiligt. Er sagte, die Gruppe könnte schon vorgehen, ich würde anschließen und mich beeilen, denn ich möchte nicht die Jumma hinter dem heiligen Propheten Muhammad sallam verpassen. Ich würde aufschließen. Der heilige Prophet Muhammad sallam fragte ihn, was hat dich denn aufgehalten, nicht mit deinen Gefährten loszureiten? Er sagte, o Prophet, mein Wunsch war, dass ich das Jumma-Namaz und die Khutbah des Propheten Muhammad sallam noch mitbekomme und erlebe und dann mich der Gruppe anschließe. Der heilige Prophet Muhammad sallam sagte, alles was der heilige Prophet Muhammad sallam sagte, diejenigen, die mein Befehl direkt umgesetzt haben und heute Morgen schon losgefahren sind, die haben das Gute und den Lohn Allahs zuerst erlangt und haben richtig gehandelt. Und danach wird berichtet, immer wenn der heilige Prophet sallam Gruppen entsandte irgendwo, war Hazrat Abdullah bin Rawah der Erste, der sich auf den Weg machte und losritt. Der heilige Prophet Muhammad sallam machte einst Hazrat Zaid bin Harsa zum Anführer einer Truppe, und wenn er versterben sollte, dann sollte Hazrat Abdullah bin Jafar der Anführer sein, und danach Abdullah bin Rawaha sollte er auch versterben und getötet werden. So könnten die Muslime untereinander ausmachen, wen sie zu ihrem Anführer erwählen. Als Abdullah bin Rawah zum Anführer gemacht wurde, hat er angefangen zu weinen und sagte dann, als die Menschen ihn fragten, wieso er weinen würde, sagte er, ich habe nichts mit der Welt am Hut, ich trachte nicht nach der Welt. Aber dieser Vers, den ich aus dem Munde des heiligen Propheten Muhammad sallam gehört habe, ist, dass jeder Mensch einmal durch das Feuer hindurch muss. Deshalb weiß ich nicht, wie es mir ergehen wird, wenn ich sterben werde. Aber der heilige Prophet Muhammad sallam hatte zugleich auch eine Prophezeiung darüber gemacht, dass Abdullah bin Rawah Allahs Wohlgefallen erlangen wird und von ihm akzeptiert werden wird. Über die Einheit, die zu Jang Mu'atta, also Schlacht von Mu'atta, geschickt wurde, hat er gesagt, dass diejenigen, die daran beteiligt waren, aus den Sahaba, habe ich gesehen, dass die in dem Paradies sind. Und Abdullah bin Rawah schreibt auch ein Gedicht darüber, dass möge er durch die Speere und Schwerte den Märtyrertod erlangen, und wenn er ihn erlangt hat, dass Gott ihn annimmt und akzeptiert. Das ist die Übersetzung des Gedichtes in etwa. Als die Sahaba in die Schlacht von Mu'atta gezogen sind, zirkulierte die Nachricht, dass die Gegner den Herrscher von Rom gebeten haben, ihnen zu helfen und 200 Männer zu entsenden. Die Sahaba sagten, wir müssen so handeln, wie der heilige Prophet Muhammad sallam uns angewiesen hat.
die 3000-Mann-Truppe der Muslime schritt voran, um gegen 200.000 Männern zu kämpfen. Hazrat Arqam sagt, dass Hazrat Abdullah bin Rawaha ihn auf sein Kamel aufsteigen lassen hat und ihn mitgenommen hat und ihn wie ein Waisenkind aufgezogen hatte. Er sagte, einer Nacht habe ich Abdullah bin Rawaha in der Nacht der Schlacht gehört, in der es hieß, ich werde nie wieder zurückkehren, und hat mit großer Freude dieses Gedicht gesungen, diese Strophen gesungen, und sagte zu ihm, als du in dem Gedicht sagte er weiterhin, als du mein Kamel bereitet hast für die Schlacht, das war ein segensreicher Moment, und jetzt werde ich nie wieder zu euch zurückkehren. Also er zitierte in dem Gedicht seinen Zustand und beschrieb die Situation über seine Familie, dass er sich von ihr verabschiedet hat. Und als ein Sahabi ihn fragte, wieso er solche Gebete oder solche Strophen sprechen würde, sagte er, O du Törichter, wenn Allah mir den Märtyrertod bescheren möchte, wieso fragst du dann danach und was hast du da einzuwenden? Und so kam es auch, als eins nach dem anderen die Anführer fielen, dann sprach er umso mehr sein Gedicht, in dem er beschrieb, dass er den Märtyrertod gemäß der Prophezeiung des Propheten Muhammad erlangen wird, und sprach zu sich selbst in dem Gedicht, schreite voran und akzeptiere das, was kommen wird. Es wird berichtet, dass Abdullah bin Rawaha in der Schlacht gekämpft hat, als er von einem Speer gestochen wurde, kam sehr viel Blut raus und kämpfte stets weiter bis zum letzten Atem als Anführer der Muslime und hat sie auch motiviert, und schließlich fiel er und rief bis zum letzten Atemzug die Muslime zusammen und motivierte sie so sehr, dass sie mit großer Vehemenz die Ungläubigen, die Gegner der Muslime bekämpften, und so erlangte er den Rang des Märtyrers. Es heißt, dass seine Witwe nach seinem Märtyrertod als sie mit jemandem verheiratet wurde, sagte dieser Mann, berichte mir etwas von den vorzüglichen Charakter von Hazrat Abdullah bin Rawaha. Sie sagte, Hazrat Abdullah bin Rawaha ist niemals aus dem Haus gegangen, bis er nicht 2 Rakat Nawafil verrichtet hat. Und genauso, als er in das Haus wieder eintrat, war die erste Tat, die er unternahm, dass er Wusu machte und 2 Rakat des Gebet, also Nawafil verrichtet. Das waren Menschen, die in jedem Zustand Allahs gedacht haben. Ihr Niveau von Gehorsam wird folgendermaßen berichtet. Einmal sprach der heilige Prophet seine Khutbah und sagte laut, verkündete, O ihr Menschen, setztet euch. Und Hazrat Abdullah bin Rawaha war noch außerhalb der Moschee und hat sich, als er die Stimme gehört hat sich sofort hingesetzt. Und der heilige Prophet Muhammad sagte daraufhin, O Abdullah bin Rawaha, Allah und der Gehorsam gegenüber Allah und dem Propheten sind hochgradig und außergewöhnlich.
den du aufweist, sich in spirituellen Gesellschaften beizugesellen, Glaubenssachen zu verbreiten. Hazrat Abdullah bin Rawaha sagte, ein Sahabi sagte, dass er diese Vorzüge von Abdullah Rawaha stets vor seinen Augen hat und es gibt keinen Tag, an dem er nicht an Abdullah bin Rawaha denkt, denn immer wenn er zu ihm kam, sagte Hazrat Abdullah bin Rawaha zu ihm, oh Abu Darda, lass uns zusammensetzen und etwas über den Glauben sprechen. Etwas, was unseren Glauben stärken wird. Also es waren solche Sitzungen, solche Gesellschaften, die Hazrat Abdullah bin Rawaha mit seiner Person erzeugte. Und Hazrat Anas radhiyallahu anhu berichtet, dass Hazrat Abdullah bin Rawaha die Gewohnheit hatte, als er mit einem seiner Gefährten sich traf, sagte er, komm, lass uns zusammensetzen und gemeinsam an Allah glauben. Als er einmal das zu einem Sahabi sagte, erzürnte dieser, wurde er sauer auf ihn und sagte er zum heiligen Propheten sallam, O Prophet, schauen Sie sich Abdullah bin Rawaha an, er kehrt die Leute ab, sagt zu den Leuten, sich von ihnen abzuwenden und für eine bestimmte Zeit zu glauben. Hazrat Abdullah bin Rawaha, der heilige Prophet bestätigte die Art von Hazrat bin Rawaha, einfach über den Glauben zu sprechen und alle anderen dazu einzuladen. Der Autor von Mujam al-Shura sagte, dass Hazrat Abdullah bin Rawaha, also eine Ansammlung von alten Gedichten aus Arabien, dieser schreibt, dass Hazrat Abdullah bin Rawaha ein großartiger Dichter gewesen ist. Eine Strophe von ihm gibt seinen Herzenszustand sehr gut wieder, indem er den heiligen Propheten anspricht und über ihn sagt, die Übersetzung lautet wie folgt: es heißt, der heilige Prophet hatte, um die Wahrheit wenn er auch nicht all die Zeichen, die ihn seine Wahrhaftigkeit bezeugt haben, wenn all diese sich nicht manifestiert hätten, war allein sein Gesicht ausreichend dafür, dass man an seiner Wahrheit glaubt. Das waren die Menschen, die die wahren Liebenden des heiligen Propheten waren, die einfach sich von dem Gesicht des heiligen Propheten haben überzeugen lassen. Hazrat Muaz und Hazrat Muawis waren zwei Jungen, die auch in der Schlacht von Badr beteiligt waren und auch den Tod von Abu Jahl herbeiführten. Während des Krieges, als die Schlacht schon angebrochen war und die Gegner, Feinde der Muslime dreifach so viele Männer hatten, die Muslime ihnen
in der Anzahl unterlegen waren. Und all das, diese Begebenheit, diese Schilderung ist auch wiederzufinden in Sirat Khatam Nabiyyin von Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib. Und wenn man nach den äußerlichen Dingen geht, hatten die Muslime gar keine Chance und wären eigentlich eine Sache von einigen Minuten gewesen für die große Truppe der Ungläubigen, aber die Liebe und der Gehorsam gegenüber den heiligen Propheten hat ihnen eine solche Stärke beschert, wogegen niemand ankommen konnte. Auch in der Schlacht haben sie ein großartiges Niveau an den Dienst des Glaubens aufgezeigt. Die Ansar zeigten einen solchen Eifer und Aufrichtigkeit auf, dass es berichtet wird, als der Krieg losging, habe ich rechts und links geblickt und gesehen, dass 2 kleine Jungen von Ansar um mich herumstehen und in mein Herz kam, dass man eigentlich in der Schlacht 2 starke Partner braucht um sich herum und nur derjenige kann unbekümmert eine gute Schlacht kämpfen, wenn um ihn herum starke Gefährten sind. Und als er überlegte, wenn diese 2 Jungen um mich herum stehen, dann habe ich keine Chance. Wie sollen sie mich dabei unterstützen, zu kämpfen? Und als er noch in diesen Gedanken vertieft war, sagte einer dieser Jungen zu ihm: Wer ist denn Abu Jahl, o Onkel? Wer ist Abu Jahl? Denn ich habe mir fest vorgenommen, dass ich ihn entweder töten werde oder ich selber getötet werde, denn er hat den Heiligen Propheten große Schmerzen und Leid zugefügt. Und er sagt, ich habe mir überlegt, dass Abu Jahl der Anführer der Truppe der Kuffar ist. Wie kann ein kleines Kind ihn angreifen und ihn töten, wobei er von so vielen Soldaten geschützt wird? Und während er in dieser Überlegung war, fragte ihn auch der andere Junge danach. Und als er auf Abu Jahl zeigte mit dem Finger, sah er, wie sie losrannten und ihren Angriff ausübten auf Abu Jahl und selber ihnen einer von ihnen, der Muaz, sein Arm wurde dabei geschnitten und er riss ihn von seinem Leib, damit dieser Arm ihn nicht stört, und kämpfte weiter und verfolgte sogar Ikrama, den Sohn von Abu Jahl. Das war also diese Liebe zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, die sie jegliche Angst nahm und so stark machte, denn sogar diese Jungen wollten, dass derjenige, der jahrelang den heiligen Propheten seinem Schikane zugefügt hat, diesen möchten wir töten. Das ist nicht mit dem zu vergleichen, wie heutzutage die Jugendlichen von Gruppierungen aufgerufen werden. Denn diese Schlachten waren, um den Frieden zu stiften und nicht um Unruhe zu stiften. Heutzutage werden die Jugendlichen aufgefordert, um sie zu radikalisieren, um auf Nationen Angriffe zu starten. Ein Junge, der 14 Jahre alt war und dieser Propaganda und entfliehen konnte, sagte, ich wurde entführt und ich wurde in einem Dschihad-Trainingscamp ausgebildet und bin dort geflohen.
Das sind also die Taten der Muslime, die in dem Namen des heiligen Propheten und das Ganze veranstalten. Der Islam, wenn diese Menschen einen Eifer verfügten, um für den Glauben in den Kampf zu ziehen, dann war es, um Frieden zu stiften. Aber was die heutigen Dschihadis machen, das ist Unruhe stiften und Unheil stiften. Der verheißene Messias Islam sagt, ich will dieses Vorbild der Sahaba in meiner Gefolgschaft, in meiner Jamaat wiederfinden, denn sie sollen ungehemmt und unbekümmert bereit sein, alles, ihr Leib und ihre Habseligkeiten zu opfern. Ich bekomme sehr oft Briefe, dass sobald die Menschen geprüft werden, haben sie Zweifel im Herzen, ob sie dem wahren Glauben folgen oder nicht. Der verheißene Messias sagt, das zeigt, wie weit sie eigentlich von dem eigentlichen Sinn des Glaubens sind, und man möge sich einmal vor den Augen führen, wie weit ihr Zustand entfernt ist von dem Zustand der Sahaba. Der verheißene Messias Islam sagt, wenn Sahaba eine Zeit lang nicht in Schwierigkeiten ihr Opfer darbringen konnten, haben sie vor Allah geweint, denn sie waren davon überzeugt, dass durch das Opfern sie Allahs Wohlgefallen erlangen und Allah näher kommen. Und an dieser Stelle führt der verheißene Messias Islam eine Strophe von sich an, in der es heißt, jede Prüfung, die von Allah diesem Volk auferlegt wird, darunter ist der Samen des Erfolgs. Der Zustand der Sahaba war das praktische Beweis für die Wahrhaftigkeit des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, und der heilige Koran beschreibt es so, dass es unter ihnen solche sind, die bereits ihr Opfer, also ihren Märtyrertod, erlangt haben, und manche sind am Warten, dass sie dieses Opfer erbringen können. Also, wenn ich, sagt der verheißene Messias, wenn dieses Vorbild des Sahaba mir anschaue, dann muss ich über die spirituelle Kraft, die spirituelle Anziehungskraft des heiligen Propheten und Salam, die reinigende Kraft des Propheten und Salam, an diese denken, und Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik wa sallim innaka hamidun majid, sagt der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam, wir sollten all unsere Bemühungen aufwenden, um das Wohlgefallen Allahs zu erlangen, auch wenn das dadurch geschieht, dass wir durch großes Leid hindurch müssen und Opfer erbringen müssen. Möge Allah uns befähigen, diese Pflicht zu erfüllen. Nach dem Gebet werde ich eine Namaz Janaza in Abwesenheit leiten von Ismail Adu Sahib. Er war Ahmadi aus Ghana. Im Alter von 84 Jahren ist er verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Er war ein gebürtiger Ahmadi. Der Vater hieß Ismail Obina Adu und die Mutter hieß Jannat Adu. Und sein Vater war früher ein Christ. 1928 nahm er die Jamaat an und wurde zum Ahmadi. Die Mutter von Adu Sahib ist in einem sehr jungen Alter verstorben. Er hat seine schulische Bildung erlangt. 1964 hat er in Anglistik seinen Bachelor gemacht und in Ghana seine Berufsausbildung abgeschlossen und an verschiedenen Stellen als Lehrer beordert wurden.
Er war Assistant Head Teacher in Salt Pond Center, das ist ein Ort in Ghana. Dort hat er seine Dienste als Lehrer erbracht und für die Erleichterungen und für die Erleichterung der muslimischen Studenten hat er sich eingesetzt. Er hat eine Moschee dort errichten lassen, dass sie dort beten können, und in einem weiteren College war er als Englischlehrer tätig und er hat auch ein Buch geschrieben für die Jugend auf Englisch. Er hat auch ein Stipendium erhalten und er hat seinen Schein auch nochmal in Wales gemacht. In Ghana durfte er auch in verschiedenen Positionen der Jamaat dienen. Er war auch der Abgesandte, der Botschafter in UNO von Ghana, und er war auch der Botschafter in Libyen von Ghana. Überall, wo er hingegangen ist, war seine Besonderheit sein Leitprinzip, dass er immer den Glauben über die Welt gestellt hat. Und Hazrat Khalifatul Masih Rabi Rahimahullah forderte ihn auf, nach London zu ziehen, und er legte seine politische Karriere ab, damit seine Kinder in der Nähe des Kalifen aufwachsen können. Er hat eine besondere Liebe zum Khilafat und er hat großartigen Gehorsam gegenüber dem Khilafat entgegengebracht. Er wurde auch in einem Tabligh-Komitee vom Khalifa Rabi zum Mitglied ernannt, und er hat auch mit sehr viel Eifer Tabligh gemacht, auch Radiosendungen gemacht und auch Frage-Antworten-Sitzungen abgehalten. (1986), als Hazrat Khalifatul Masih Rabi Pan-African Ahmadi Muslim Association gegründet hat, wurde er zum ersten Kalifen ernannt durch den vierten Kalifen. Hier in UK wurde er zum ersten Sadr seiner Jamaat auch ernannt. Nach der Gründung von MTA zählt er zu den besonderen Studenten der Urdu-Klasse und hat auch sehr viel Engagement gezeigt, um Urdu zu lernen. Und er war bekannt unter dem Namen Bada Bacha. Diejenigen, die Urdu-Klasse kennen, kennen ihn auch von dort. Er war auch Mitglied der Komitee der Khilafat nach dem Ableben des vierten Kalifen. Als die Jamia hier gegründet wurde in UK, hat er auch eine kurze Zeit dort als Englischlehrer gedient. Er war jemand, der sehr auf seine Gebete geachtet hat und sehr geduldig war und Dankbarkeit immer geäußert hat, stets Tahajjud Namaz eingehalten hat und regelmäßig verrichtet hat. Auch wenn er krank war, hat er sein Tahajjud nicht ausgelassen. Er hatte viele, viele Verse des Heiligen Korans auswendig gelernt gehabt und auch die Übersetzung davon.
damit er diese in der Tabligh- und Tarbiyat-Arbeit einsetzen kann. Vielmehr, einige Ghanien sagen, dass in ihren Häusern Koranexemplare liegen, in denen Ardusab eigene Notizen gemacht hat. Er konnte mit seinen Kindern zweimal Hajj machen und er war ein sehr lebendiger und freudiger Mensch und auch ein sehr einfacher Mensch. Möge Allah seinen Rang erhöhen. Und er hat 10 Kinder und 23 Enkelkinder. Möge Allah all diese auch befähigen, mit der Jamaat stets verbunden zu sein und den guten Dingen nachzugehen. Nach dem Namaz, wie ich gesagt habe, werde ich das Janaza verrichten. الحمد لله نحمده ونستعينه الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر